Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Chrono Trigger. Der Held ist da! Ja, wir müssen nur noch wissen, wo er ist. Die Dorino-Stube haben wir uns noch nicht umgeschaut, das können wir gerade machen. Sind der Magus seine Truppe wirklich angerückt? Aber wenigstens ist der legendäre Held da, um uns zu retten. Soll ich euch etwas erzählen? Ja? Goblins mit riesigen Hämmer machen den Adoro-Berg östlich von da unsicher. Verbrennen ihre Hämmer, sind sie jedoch harmlos. Okay, gut zu wissen, mit Feuer. Sie sagen, das mystische Masamune läge tief in der... Ah, Masamune ist ein Schwert übrigens. Es läge tief in den Denadoro-Berg und wird von Dämonen bewacht. Das mächtige Schwert, um den Magus zu besiegen, ist es wahrscheinlich. Beichtet eure Sünde, weil das Ende der Welt ist näher. Viele Leute gehen in die Gaststube, fragen dort, wenn ihr etwas sucht. Übrigens Energiewirbel. Energiewirbel verschwinden durch eine Schlagattacke. Was? Natur ist im Gleichgewicht. Hast du das jetzt so gesagt? Der Magus beschwört etwas ungeheuer Böses auf. Glück zu ihm, gibt's kein Entkommen, wir werden alle sterben. Deshalb lebe ich jetzt. Und trink mir eins an. Okay. Sucht ihr den Held, geht nach Süden ins Porredorf. Von dort soll er kommen. Hallo, das ist das R&R Gasthaus, 1,58 Gold, also? Nein, wir brauchen nicht. Wie schade, ich hoffe, ihr kommt nochmals wieder und könnt mich beglücken. Okay. Vor hunderten von Jahren ist ein Schwert gemacht worden. Das Masa noch irgendetwas. Niemand kann heutzutage noch ein vergleichbares Schwert machen. Hast du den Held schon getroffen? Ja. Oh, ich will ihn auch mal sehen, ich bin ganz aufgeregt. Nein, ich habe noch nicht gesehen, ich habe gelogen. Ältestenhaus. Ja, ich möchte aber schon gerne ein bisschen Geschichte miterleben. Ich will, dass du die mystischen Regenbogenmuscheln findest. Da ist ein bisschen Geld, wir zählen auf dich, Thoma. Der Thomas. Das sagt mir etwas. Hey, kein Problem, ich bin der mystische Forscher. Der mythische Forscher. Gut, Herr Chef? Ich warte auf gute Neuigkeiten. Das ist erledigt und ich esse noch etwas, bevor ich aufbreche. Wir können aus der Regenbogenmuschel reflektierende Rüstungen machen. Sie wären gut gegen Magie. Also der Typ ist ein bisschen verrückt. Ein bisschen durchgedreht. Aber ist es echt ein Fehler gewesen, ihm zu trauen? Du, das weiss ich nicht. Der Held ist gekommen. Er ist stark und wird die Monster vertreiben. Ja, gut. Wir haben die Info, die wir brauchen aus dem Haus. Regenbogenmuscheln sind cool für Rüstungen. Fionas Villa. Hi Fiona. Mein Mann, der Marco, er ist noch nicht aus dem Krieg zurückgekommen. Aber die Wälder bedeuten uns so viel. Darum passe ich bis dort auf sie auf. Ich klaue dir's. Okay. Sind das die östlichen Berge? Nein. Das sind wahrscheinlich die östlichen Denadoro-Berge. Denadoro. Denada. Denada heisst ja nichts dergleichen, oder? Doro, Eldorado, Doro. Ist das nicht Gold? Porestube, da sind wir nämlich gewesen, vor 400 Jahren schon. Nach 400 Jahren. 20 Gold im Voraus. Und? Ja, wieso nicht? Sehr gut. Aha, zum Schlafen. Ich habe jetzt gedacht, whatever. Jetzt hat man ausgeruht, ist auch cool. Habt ihr gesehen? Rinoa zeigt ganz sexy ihre Schultern. Ja, ich will noch mal schlafen, ich will Rinoa ihre Schultern sehen. Und sie hat sogar die Haare offen, Mann. Schaut an, ich liebe diese Details. So genial. Ja, die Schulter hat sie nicht gezeigt, es war wahrscheinlich nur die Haare. Ich liebe es. Das Spiel ist einfach nur schön. Sie geben sich Mühe mit der Geschichte, mit den Charakteren, mit allem. Ich werde Tata heiraten. Hätte ich nur etwas Rauchfleisch, dann gäbe es ein tolles Essen. Ja, sorry, ich kann es schon weggeben. Du darfst den Inhalt neben der Schatztruhe behalten, wenn du sie öffnen kannst. Ah, das sind Tätige, ja, mit denen müssen wir noch warten.
Ah, das ist der Bürgermeister. Die magische Höhle liegt unter einem Berg östlich von Denadoro. Der Tata hat das Heldenobulette bekommen. Ich habe zuerst gedacht, das ist gefälscht. Er muss sehr mutig gewesen sein. Wahrscheinlich sucht er im Norden nach dem legendären Schwert. Okay, ja, das ist alles klar. Wir müssen in die Denadoro-Höhle. Tata sein Haus und das Kaffee. Wir gehen rasch das Kaffee nehmen. Eine seltsame Kreatur ist neulich vorbeigekommen und hat von der Königin Lerna und dem Masamune gemurmelt. Sie war ein hässlicher Frosch. Der Frog! Juhu! Kommt zu glauben, der legendäre Held ist ein Bub aus dem Dorf. Weißt du so das Neueste? Nein. Alle reden von ihm. Sein Vater muss stolz sein auf ihn. Ich kann es kaum glauben. Der Tata, der unfreundliche Wicht, soll der Held sein. Habt ihr schon von der magischen Höhle gehört? Östlich von der Denadoro-Berg. Ich habe gesehen, wie sich ein Spalt aufgemacht und eine Horde Ghoul gegangen sind. Ich will mit dem Magus und seinen Freunden nichts mehr zu tun haben. Schön für euch. So, nur noch Tata sein Haus. Bist du der Tata? Mein Sohn, der legendäre Held, muss am Hafenmal liegen. Ich weiss es, er hat genug gegessen. Und dass ich sein Vater bin. Schau, wie ich stolz dastehe und so werde ich bis ans Ende meiner Tage dastehen. Mein Onkel ist ein mutiger Held, das hat er von mir. Schön, wenn ihr euch freut. Das gefällt mir auch sehr. Also, Denadoro-Berge. Wir kommen. Mal schauen, was uns da erwartet. Wahrscheinlich gerade ein toter Tata, weil wir eigentlich die Helden sind. Oh, New Monsters. Bing, bing, bing. Okay, sie kommen erst, wenn die Vögel uns angreifen. Goblins. Ah, das sind eben die Goblins. Ah. Sorry. Jetzt pennt er wieder. Sehe ich das richtig? Klingeling Chaos. Ja, fetzen wir rein. Wieso pennen die einfach, die Goblins? Kann man das etwas sagen? Tja, aber Flocken. Ah, ich habe zuerst Glocken. Glocken habe ich gelesen, es ist eine Flocke. Die sind nicht sehr stark, das ist allgemein, sind irgendwie die Gegner ein bisschen low. Ich habe zwar nicht trainiert, aber sie sind gerade ein bisschen einfacher geworden, habe ich so viel. Ah! Ja. Hey, gib mir den Bub, wo ist der Bub? Lustige Musik. Ding, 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 ding. Wagwan. Was für ein furchtbarer Ort! Nicht wie weg von da, solange es noch geht! Oh Lord, bist du der Held gewesen? Oh Gott. Ja, verbrennen müssen wir es, aber ich habe meine Feuermagier gerade nicht dabei. Ich sollte glaube die Luca holen. Au! Ja gut, den Hammer separat kann ich nicht angreifen. Gut, ich muss die Luca holen. Wenn ich zuerst seine Hämmerli muss verbrennen, bevor ich irgendwie ihm Schaden machen kann, also... Ja. Muss er mit Feuer angreifen, ist das so? Ach, Leute, ich weiss es nicht. Ich würde sagen... Nach dem Kampf... gehe ich nochmal raus. Holt Luca ins Team und tut den Robo raus. Und wir sehen uns gerade wieder da. Leute, ich habe gerade herausgefunden, es geht ganz auch egal wo. Ich habe gedacht, ich muss jetzt zurück ins Ende der Zeit. Nein, nicht normal. Ist okay, eine Schlange. So, jetzt müssen wir nur noch den Bub finden. Der ist irgendwo da durchgerannt. Ah, dort oben ist eine Kiste. Die graben wir uns. Ja, wir müssen nachher wahrscheinlich weiter ruhen. Jetzt holen wir da zuerst mal unser Heldenamulett. Pelebo. Ah, da können wir gar nicht durch. Okay.
ziemlich linearer Weg. Oh, jetzt haben wir es gerade aufgeweckt. Also, Exito, du gehst gerade auf den ohne Hammer. Ich will jetzt das testen, ob das mit der Luca geht. Oh, mit der Luca müssen wir noch gut Magie freispielen, Leute. Die hat noch gar kein Feuer. Ah, nein, Doppelattack kann ich eigentlich nicht wählen. 146 gibt es. Jetzt verlierst du den Hammer. Yes, genau so haben wir es vorgestellt. Genau so und BAM kommt der Schaden rein. He? Okay, dann verbraucht sie ihre Magie nicht. Es langt, wenn es ein normaler Feuerstrahl ist. Wow, hat er gerade 404 Crit gemacht. Damn, Exito, du gefällst mir langsam. Ja, was willst du allein? Im Ernst? Ernst, allein? So. Da, Feuerwurf. Wieso? Sorry, ich habe es voll vergessen rausschneiden. Sorry, das ist mir wirklich jetzt gerade erst aufgefallen, ihr kennt ja den Boss und alles. Gegner. BAM! Normaler Hit 201 auf dem Goblin. Ogan, sorry. Die mit dem Hammer sind nicht Ogans. Wie geht's dir? Also wenn ich dort runterkomme, gibt es sicher etwas unter dem Wasserfall. Oh, Nebel. Freilanzer. 110. Pff, du hast nichts gegen mich. Ich habe das Katana rot. Bald habe ich das Masamune. Ich sag dir's. Fuck. Das finde ich auch herzig. Wenn Trinoa nicht genug weit weg ist, um einen Fernangriff zu machen, schlägt sie einfach mit der Armbrust eins auf den Kopf. Zu geil, oder? Ah. Gut. Exito ist gerade noch aufgestiegen. Ich habe noch komische Monstergeräusche gehört. Ich weiss nicht wieso. Das ist schauen. 15, 14, 14. Steigt die Luca auch im Level auf, wenn ich sie nicht im Team habe? Das ist jetzt eine grosse Frage. Ein Goldhelm? Nein. In Minecraft nützen die also gar nichts. Du hast am wenigsten und du kannst ihn nicht tragen. Du auch nicht. Ja dann. Exito. Exito ist unser Mann. So. Jetzt muss ich noch etwas zu diesen Ogans sagen. Einerseits nerven sie tierisch. Mit ihren blöden Hammer. Andererseits, es ist genial. Man muss gewisse Charaktere ins Team nehmen. Man muss gewisse Techniken brauchen. Und ich muss sagen, ich finde das einfach genial. Ja. Ich finde das geil. Es ist... Man hat sich Mühe gegeben. Man merkt es. Ja, ich muss es immer wieder sagen. Sorry Leute, ich muss es immer wieder sagen. Ich bin begeistert. Jetzt mit 25. Ich kenne PlayStation 3, ich kenne die Impact-Grafik und ich muss sagen, das Game ist besser gemacht als viele andere. Von der Geschichte, von den Charakteren, vom Kämpfen, von den Details, von den Grafiken. Ja, nein, Grafiken logischerweise nicht. Aber, egal. Ich bin impressed. Einfach nur begeistert. Und ich liebe es, das Game. Tonic Medium. Ich bin falsch gelaufen, wo? Nein, wo bin ich falsch gelaufen? Da. Gut, eigentlich haben wir eben schon wieder... Au. Eigentlich haben wir ausgelassen, aber das ist egal. Au! Hör auf! Was ist das? Aha, dasselbe. Ich denke mal, den Dungeon werden wir sicher nicht fertig machen. Wir kommen jetzt dann erst in die Höhle rein. Ja, geht noch ein Weile. Eben, wird wahrscheinlich viel zu lang gehen. Also wir sind noch nicht mal in dieser Höhle. Oh. Was sind die zwei wieder?
Toll, der Kampf hat aufgehört und es geht weiter mit dem nächsten. Wir sind weitergelaufen und es gibt mehr Kämpfe. Es hört einfach nicht auf. Voll schlimm. Ich hoffe, es ist fertig. Sieht gut aus, ich kann laufen. Das war jetzt mal etwas wieder. Flocken. So, Luca ist gerade noch aufgestiegen. Freut mich sehr. Da kann man wieder runterfallen. So kommen wir... Nein! Nein! Wir sehen uns hier oben wieder. Perfekt, die Kiste habe ich wollen. Silbernadel. Ist das eine Ausrüstung? 50% weniger MP-Verbrauch. Das könnte eigentlich auf der Rinoa gehen, aber die hat gerade das Magieband an. Du bist cool. So geil. Findest du einfach wieder jenstes Zeug. Silberohrring. 25% mehr maximal LP. Aber meine Geschwindigkeit würde ich schon gerne behalten. Er greift gerade zweimal. Ja, behaltet die Geschwindigkeit noch. Aber... Du nimmst es, komm. Ein bisschen weniger Magie, muss sie dafür mehr heilen, aber sie überlebt länger und kann mehr heilen. Got it? Got milk? Gut. Aha. Jetzt muss ich einfach den Weg wieder finden. Na. Don't looks good. We came from... Yes, nice. Here. And now... No. Mal eine Frage, Leute. Erinnert euch die Freilanzen nicht auch an irgendjemand? Also, wenn ich Minecraft spiele und nicht füttere, der gewisse Typ, der sieht dann auch so aus, nimmt gerade sein Schwert für und kommt mit roten Augen auf mich zu, bis ihm sein Korn geben. Ja genau, ist der Hugo-Toni, ihr habt richtig gerötelt. Also es ist nicht zum Sagen, aber ich sag's euch. Diesen Hugo-Tonis habe ich es gezeigt. Haben sie anders verdient. Da, nimm das, Hugo-Toni. Ich renne gnadenlos an dir vorbei, während du da pausest. Oder auch nicht. Hätte es doch einzeln nehmen. Aber ja, das war eigentlich kein Problem. Der Rinoa ist sogar noch eine Stufe aufgestiegen. Flocken. Wer klingelt? Niemand. So, da bin ich wieder. Ich habe mich jetzt entschlossen, die Luca muss stärker werden. Egal auf das Sichtfeld-Ding, sie muss jetzt irgendeine Stärke haben. Bloß weiss ich nicht was. Sie macht nämlich als einzige, kann sie einen Gegner nicht ausnocken. Weißt du bist jetzt der Magierin. Benutzt vor allem da. Hey, hoi! Berge sind schön! Ja, finden wir auch. Okay. Tata und der Frosch. Wir werden jetzt sehen, was da noch passiert. Soll ich eine Unterkunft brauchen? Ja, komm. Wir werden das nächste Mal sehen, was da noch passiert. Ob wir den Tata und den Frosch finden. Wahrscheinlich schon. Wir sehen es.